auch wenn die Anstandzeichen ausgeschaltet sind. Sollten Sie bemerken, dass ein elektronisches Gerät beschädigt ist, reißt wird oder Rauch entwickelt, melden Sie sich bitte umgehend bei der Crew. Achten Sie außerdem beim Öffnen der Gepäckfächer darauf, dass keine Gegenstände herausfallen können. Turbulence can occur unexpected anytime during the flight. Fluggäste, herzlich willkommen hier in Frankfurt. Zu Ihrer eigenen Sicherheit bleiben Sie jetzt bitte noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet worden sind. Vielen Dank. Im Namen der Lufthansa und der Star Alliance verabschieden sich jetzt Flugkapitän Grünberg und seine Besatzung von Ihnen. Vielen Dank, dass Sie heute Morgen unsere Gäste waren. Wir wünschen jetzt noch einen schönen Tag, ein schönes Wochenende und gegebenenfalls eine gute Weiterreise an Ihren Zielort. Machen Sie es gut, vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Frankfurt Airport. Kindly remain seated with your seatbelt fastened until we have reached our parking position and the seatbelt signs have been turned off. Thank you. On behalf of Lufthansa and Star Alliance, Flight Captain Grünberg and the entire crew, we would like to say goodbye to you. We thank you for having chosen Lufthansa for your flight this morning, and we wish you a nice remaining day, a nice weekend, and a good and safe onward journey. Thank you and goodbye. Und liebe Fluggäste, ich möchte Sie noch daran bitten, an unserer Parkposition die Gepäckfächer vorsichtig zu öffnen, damit keine Gegenstände herausfallen können. Vielen Dank. At our parking stand, please open the overhead blockers carefully, as items may have moved